Glücklich sind die, die vor Gott arm sind, denn ihnen gehört sein himmlisches Reich. Glücklich sind die Trauernden, denn sie werden Trost finden. Glücklich sind die, die auf Frieden bedachten, denn sie werden die ganze Erde besitzen. Ja, freut euch, denn im Himmel werdet ihr dafür belohnt werden. Ja, freut euch. Ja, freut euch. Vielen Dank.